大丈夫なのか、立花は。とりあえずはね。ここだけの話、社長はずいぶん前から腎臓をやられてんだ。このことは立花不動産でも俺しか知らない。病気ってことか。昔社長が腕をなくした時、輸血するまでにだいぶ手間取ってな。それで腎臓がうまいこと動かなくなった。社長の腕を落としたのはその頃敵対してた中国人マフィアどもでね。もちろん落とし前は俺がつけといた。仇の話には聞こえねえな。昔のことだ。俺らはその頃まだ不動産屋でもないゴロつきでさ。でもそれ以来社長は一日おきに人工透析を受けなきゃなんなくなった。こいつをやらねえと社長は死んじまうんだ。立花はそんな体で登場会を敵に回してきたのか。この人は体がこんなんじゃなければ全部一人でこなしちまう。腎臓のことがなきゃ多分立花不動産って組織も俺やあんたさえ必要なかったろうな。それでこれからどうする。全部社長が目覚ましてからのことだ。安心しな。ここは神室町の中で唯一登場会の目が届かない場所でね。アジア街って呼ばれている。聞いたことないか。アジア街。この界隈に住んでんのはアジア系の外国人だ。堂島組から身を隠すにはうってつけの場所だよ。あんたらはそんなとこにも顔が利くのか。俺も社長も日本人じゃないからな。え？俺たちはもともと在日中国マフィアだ。だからここも闇医者だよ。まっとうな病院にはかからねえからな。出身はマフィアか。初めて聞くな。別に隠してたわけじゃない。ただ今まで立花不動産が登場会に尻尾つかませなかったのもこのアジア街って聖域があったからだ。この辺りの店はマフィアたちにみかじめを収めてでさ、外国人同士つつましくやっている。そうやってる分には登場会もアジア街を黙認するとさ。じゃあここに俺らが出入りしていると知ればアジア街は登場会の怒りを買うってことか。まず間違いなくな。けどうちはここの顔役にリスク以上の金を払ってる。誰だ。さっき言った顔役の使いだ。陈先生在叫你，要你把那日本人也带去。ジーダオラ。何か問題か。あんたの扱いについて顔役と話をつけなきゃならない。ただあまり歓迎ムードじゃねえようだ。このビルの近くに中華の店がある。あんたにも一緒に来てもらうぞ。行こう。それじゃ顔役のところに向かうが、勝手に変なところ歩き回るなよ。うろちょろしてると面倒なことになるからな。さあ行くか。アジア街の外は今頃堂島組の連中が目を光らせてる。ここにいればまず安全のはずだ。きっちり筋を通せってことなんだろう、多分な。喂，尾田，丽华不动产到底怎么了？为什么那样的日本黑帮也要帮？我有我的理由。走了这里，他也没有钻心机思。陈先生可不喜欢黑帮，这点你们也应该很清楚。
喂，伟天，你听到我说话吗？我现在就是酒店钱先生说句话，你别管我吧。你可别得意忘形啊，伟天。丽华不动产的人就是以为万事都能用金钱解决。おだ、今のはなんだ？ああ、気にしなくていい。アジア街はお前を歓迎するってさ。なんて言っても信じねえか。そうだな。ああ、それより、顔役には俺から話をする。お前は余計なこと言わなくていい。俺に任せてくれ。いいな。ああ、わかった。ここだ。お前も入ってくれ。陈先生，在我客人，是日本人。你不在意，用日本语吧。こちらはアジア街の顔役で、陳さん。陳さん、こちらが。桐生一馬さんだね。元堂島組の。陳先生は。在日華僑に3人いる長老の一人だ。橘不動産の情報網にはこの方のネットワークも大きなウェイトを占めている。アジア街に来るのは初めてだろう。狭くみすぼらしい場所だ。大したお構いもできず申し訳ない。とはいえ、これでも我々は以前このカムロ町でヤクザとも肩を並べていたんだよ。しかしそれをあなたのボス堂島宗平や風間慎太郎が力で押さえつけた。女子供含め多くの血が流され、やがて我々は地下に押し込められた。桐生はその頃まだ堂島組にいませんでした。無論承知している。ただの世間話だよ。失礼しました。その後力を失った我々は時代とともに日本人の金回りが良くなるのをずっと横目に見ていた。この狭いアジア街の中でね。小田さん、そちらの客人はアジア街に歓迎できんよ。その人はあの堂島や警察にも追われているね。ここにかくまえば災いの種になる。それを言えば俺や社長も登場会に追われる身です。アジア街は同胞を見捨てることはしない。だが桐生さんは日本人のヤクザだ。それなのに橘不動産はこの件我々に対して事前に話を通してもいない。突発的なことでやむを得ませんでした。ですがここを追い出されれば桐生は堂島組に殺されます。それでも我々は別に困らない。待ってください。橘不動産からの上がりはアジア街にとってもでかいはずです。今までうちとアジア街はいい取引をしてきました。その上でのたってのお願いです。取引は対等なものだった。こちらも金に見合うだけの情報は提供してきたはずだよ。あんた方に借りはない。承知しています。ならこの件については別に金を用意します。私の顔に金をくれとでも書いてあるか。じゃあ他に何が必要です。言ってください。やめなさい。礼儀を忘れて交渉はできませんよ、小田さん。社長！立花、あんた、もういいのか？陳さん、お騒がせしています。小田さん、陳さんは一度下した決断を変える方じゃありません。
私たちもアジア外にいる以上、そのことをわきまえておくべきです。ここに桐生さんをかくまうことはできません。でも、社長。織田、もういい。事情はよくわかった。俺はよそに行く。帰る前にお茶を一杯どうだね。そのくらいはここにいても構わんよ。いえ、お気遣いなく。すみません、桐生さん。私もあの陳さんがここまで堂島組を恐れているとは思っていませんでした。風間のおやつさんも言ってた。何年か前、堂島組は外国人のしのぎを奪って大きくなったって聞いている。その時かなりの血が流れたらしい。ああ、俺たちはその頃まだ神室町にいなかった。それで陳さんとの間に温度差があったようだ。いいんだ、俺はここを出る。また連絡してくれ。それなら西公園で身を隠すのが良いかと。ここほど安全とは言いませんが。西公園、ホームレスのたまり場になっています。あそこなら堂島組もすぐに桐生さんを見つけられはしないでしょう。分かった。それにしても今は逃げ回るので手一杯だな。空の一坪の方はどうなってる？持ち主を抑えるって話だったはずだ。ええ、でもその話はまた後で。西公園に行ったら今夜だけはそこでしのいでください。明日迎えに上がります。この寒空に野宿か。かける言葉が見つかりません。ならあんたも一緒にどうだ。今二人でいるのは目立ちます。それに私は明日のために少し準備がありますから。準備？何のだ？大したことじゃありません。そっか、それじゃ明日だな。ええ、それではまた。なんとか堂島組に見つからないように気をつけてください。分かってる。Tajibana said I should head for West Park. I don't have any place else now that I've been kicked out of Little Asia. Might as well take his advice. Okay, da haben wir hier den einen Bereich, den wir schon ein paar Mal versucht hatten zu betreten, aber nie durften. Also ganz cool hier definitiv zu sehen, dass es hier tatsächlich einen Bereich gibt, der nicht einfach hier hinzugefügt worden ist, wo es halt auf einmal ist, hier, oh, hier diese untere Ecke oder ähnliches wird auf einmal neu hinzugefügt oder ähnliches. Nope. Das ist wirklich von Anfang an schon hier gewesen. Okay, wir haben natürlich hier so jetzt einige interessante Sachen miterlebt, nicht nur halt Little Asia, wie das existiert, sondern natürlich auch, dass Tachibana der Kollege mit dem Bat-Tattoo ist. Das heißt also, ich gehe mal davon aus, dass Majima und Kyo sich irgendwann treffen werden. Und das könnte natürlich dann dementsprechend interessant verlaufen. This is West Park. Hope there is somewhere for me to sleep. So, aber das hier zum Beispiel ist ein komplett neues Gebiet, obwohl man natürlich im Endeffekt sagen kann, es ist einfach halt Indoor, nur dass es halt nicht so danach aussieht. Okay, ich werde ganz kurz als erstes einmal speichern, denn wir hatten hier einiges an Cutscene vor uns. Und hey, irgendwo bling bling, lass mal ganz kurz erst vorher das Ding finden. Ah, genau daneben, alles klar. Und schwer zu sehen. So, Nanase Otaha Type B. Alles klar. Ich war so frei und hatte auch ganz kurz mal mein Inventar nochmal so ein bisschen aufgeräumt. Denn wir hatten mittlerweile schon wieder einiges Zeug dabei und auch realisiert, dass es nicht wirklich hilfreich ist. Gerade so irgendwelche Plates und Switches, von denen rede ich nicht mal, sondern eher von halt
Oh, für Hangover und ähnliches. Ich denke, da sollten wir in der Zukunft wirklich gucken, dadurch, dass die Kämpfe scheinbar dann doch mittlerweile immer knackiger werden, dass wir da immer mit das beste Zeug dabei haben. Hi. Jo, Anta. Wasureta ga? Kono aida sake o ogotte kureta ga? Sore de Anta ni Tachibana Fudousan no ningen ga deiri suru basho o oshiete yatta. Tashika Daisan Kouen de atta na. そうそう、思い出してくれたか。でもこんなとこで何してる。家がなくなってな。あんたらと同じだ。なんだ、それじゃお仲間ってわけだ。ああ、それで今夜一晩どこかに寝られる場所はねえか。凍え死ななけりゃ何でもいい。いいよ。そんなら俺のねぐらに寝させてやるよ。ただ、襲ったりすんな。俺はそっちの気はねえんだ。チッ、バカ言ってんじゃねえ。俺のねぐらはすぐそこ。あのブルーシートのやつだ。好きに使ってくれ。そうだな。一泊10万でどうだ。はあ？なんてな、冗談だよ。気が向いたらまた酒をおごってくれ。すまねえな。ありがとう。いいってことよ。What a nice guy. Okay, wir könnten da jetzt reingehen. Ich will ganz kurz trotzdem mal mir hier einmal so die Gegend ansehen. Denn er sieht gleich tot aus. Und das ist natürlich auch leicht beängstigend hier so zu sehen. Das ist vermutlich ein relativ angenehmer Park, der zu einem nicht angenehmen Silo ist really fun. Okay, das ist also irgendein Gambling. Dann werden wir uns auch irgendwann in der Zukunft nochmal angucken. Come play Oicho, what? Kabu. Okay, also mehr Möglichkeiten, hier Geld rauszupfeffern. Johans. Oder Johans, ja, the game to play. Interessant, dass man hier auf einmal so eine Großzahl an irgendwelchen Spielen entgegengeworfen bekommt. Koi Koi. So, das ist nicht unser Problem. Hier nochmal irgendwas hier. Hi there, this here is our very own gambling den. We use wooden tacks to bet here. You can exchange your cash for tacks at any of these games. Any tacks you are left with after a game get exchanged back into real money as soon as you get up to leave. No need to carry tacks around, see? So long story short, if you got the money, you're good to try your luck at any of our fine games here. Okay, also, ich gehe mal davon aus, dass hier auch wirklich wieder vieles mit irgendwelchen Achievements zusammenhängt. Dass man also X-Spiele spielen soll, oder X-Sachen gewinnen soll, um das so zu erreichen. So, wir werden ganz kurz einmal rausgehen dürfen. Und dann wird jetzt die Idee sein, hier ist wirklich interessant zu sehen, wie das also aufgepoppt ist, dass wir ganz kurz und warum auch immer das jetzt hier so hervorgehoben worden ist, denn man konnte da vorher auch nicht rein, aber... Ich denke, das soll der Witz sein, dass man jetzt hier hervorgehoben wird. Jupp, du kannst hier weiter nicht rein. So, wir werden ganz kurz, denke ich, hier zu diesem Drugstore runter marschieren. In der Hoffnung, dass wir da vielleicht nochmal so ein bisschen an Healing uns zurechtlegen. Große Frage ist natürlich, ob hier wirklich die Yakuza jetzt noch immer so stark aktiv ist. Weil wir nur zum Beispiel in den reinrennen würden, wir jetzt einen Kampf triggern, aber das brauchen wir nicht. Okay. Stop and search. Sure. What should I end over? Hier. Ich meine, wir sollten ihm vermutlich keine. Also, das probieren wir mal. Gentleman's Umbrella. Boah, this looks really dangerous. What do you use this for, Kyo-san? Huh? It's not dangerous at all. Everyone carries around that sort of thing. No, they don't. I'm beginning to suspect you might be a threat to public safety, Kyo-san. Tell me what it's for. Well, it's complicated. It has a very specific use. What would that be? You know,
It's a little embarrassing, so I didn't want to have to say it. It's actually for... Yes? Oh, everything is a... Oh, I see, I've never heard about that before. I guess I have led a shattered life. Here, take this back. Okay. I'm free to go now, right? I still get the feeling you're not being completely honest with me. But you can go. Schade, dass man hier gerade eben nicht die Möglichkeit bekommt, dass man sagt, au, oh, es ist ja nur ein Regenschirm oder ähnliches. Sondern hier wurde das einfach als Waffe deklariert und dementsprechend alles, was man halt scheinbar diesbezüglich abgibt, ist ein Problem. So, das ist hier... Simpler Laden, aber es soll der Laden sein, der uns hiermit am meisten hoffentlich hilft. Sims Appetite by Improving the Justice Tract... Weißt du was, wir nehmen uns aber mal einen mit. Toughness Emperor is really effective when you need a significant health boost. Und das ist wichtig, wir wollen eigentlich die hier. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 wollen wir davon. Machen wir 9. Ja, da haben wir nämlich immer noch ein Slot frei, falls wir irgendwas anderes brauchen. Alles klar. Und damit würde ich dann auch schon sagen, gehen wir wieder zurück. Wir haben zwar vermutlich hier und da weitere Sachen, die man noch abarbeiten könnte oder sollte. Seid ihr Gegner? Seid vermutlich Gegner, ja. Aber ich muss ganz ehrlich zugeben, dass ich mich für aktuell so ein bisschen mehr auf die Story konzentrieren möchte. Gerade vor allem, weil halt, wenn man von der Story-Logik hingeht, wir natürlich immer noch gesucht werden. Das heißt also... Wenn wir wirklich den Punkt erreichen, ja, haben wir mal hier auch mal noch einen Kampf. Was wäre ein... Oh boy, holy what? Der zieht ja dann halt eine Waffe. Als wären wir hier in irgendeinem Fantasy-RPG. So, aufpassen. Ja genau, das ist natürlich das, was man nicht vergessen darf. Kannst du lustig sein, wie du willst. Holy shit! Die Waffe kam auf der anderen Seite wieder raus. Ja, man hatte wirklich das Gefühl, dass die so ein Ticken stärker geworden sind. Aber weil sie sich zum Teil immer so ein bisschen mehr auf einmal jetzt trauen, gewisse Sachen auch ausweichen. Da stehen die, haben alle ihren Spaß dabei. Ja, 1,8 Millionen. Das hat mehr oder weniger schon alles wieder eingespielt, was sie gerade ausgegeben haben. Und dann jetzt City mit seinem Wuff. Ah. So, dann gucken wir mal jetzt, wie das Ganze weitergeht. Ich gehe mal davon aus, dass wir wirklich dann jetzt die Klamotten wechseln werden. Und ich denke... Da, okay. Wenn wir das dann erreicht haben, Raika, Aiba, Type B-Card, dass wir dann vielleicht uns mal wieder so auf ein paar Side-Sachen stürzen werden. Zumindest jetzt erstmal mit Kiyu. Wie es mit Gojima dann weitergeht. Goro Majima. Das ist sein Name. Oh, thank you, steht da drauf. Wie es mit dem weitergeht, das müssen wir dann in der Zukunft sehen. This has to be the shelter he mentioned. Should at least keep me from freezing to death. Call it a day. I guess. I should call it a day. てめえらどっか行け。なんだ。おい、あんた起きろ。
そ、やつらだ。堂島組？堂島？何言ってる？こいつらホームレス狩りだ。おい、そこにも二人いるぜ。へいへいへいへい。あれ？そっちのやつなんかホームレスっぽくないじゃん。別にいいんじゃね？ここにいんだから同罪だよ、同罪。逃げんなよ。やめろ。何命令してんの？やめてくださいだろ。なんだこいつ。ああやってくれたよ。これ大怪我だよな。一車両一車両。どうしようもねえガキどもだな。そうです、僕らガキの未成年です。人殺しても罪になりません。罪にならなきゃ罰は受けねえとでも思ってんのか。世の中そんなに甘かんねえぞ。生きがいいね。俺らとやる気かよ。おい、こいつ俺のこと殴ったんだぞ、ぶっ殺せ。ダメ、そろそろ本気でやっちゃう。一遍人が死ぬとか見てみたかったしさ。ほほ、Homeless Hunters. Also, wir probieren mal einen neuen Kampfstil. Und zwar fucking Pistol. Eat motherfucking shit. Okay. Nachdem die jetzt so ein bisschen Schaden genommen haben. ただで済まねえんだ。分かったよ、悪かった。だからもう許してくれって。それで謝ってるつもりか。それ謝る相手を間違っている。なあ、これ君んだろ。さっきこれでおじさんの頭殴ろうとしたろ。ってことはやっぱり君んだよな。やめろやめろよバカ野郎。しもうみんな寝てるんだ、声が大きいよ。ありがとうよ。あんたが一緒にいてくれたおかげで命拾いしたよ。あのガキどもちょくちょく俺らの仲間を襲ってたんだ。多分もう二度と来ないだろうけどさ。そうか。そういやまだあんたの名前聞いてなかったな。俺は桐生だ。桐生さん、そうか、やっぱりね。確か町で堂島組の連中が探してるやつがそんな名前だったな。
安心してくれ。ここにはもうあんたを売るような人間はいない。俺たちは貸し借りにうるさいんだ。そうか。よう、キリュウさん。客が来てるぞ。あんたを探してる。客？堂島組か。いや、立花不動産の人間って言ってる。一応あんたのことは知らねえって言っといたけど。そうか、すまん。そいつは今どこにいる？公園の出口に車止めてる。気になるなら行ってみな。Tachibana said he would come for me. I should head for the park entrance. Ja, dann machen wir das doch auch. There he is. Sup, buddy? Yo, Kiryu-kun. Oda, anta ga mukai no ningen ka? Ma ne. Yuube wa yukkuri nerareta ka? Samukatta ro.いや、いい宿が見つかったんでな。それより立花は？社長は今あるところでお前を待っている。あるところ？どこだ？実はお前もよく知ってる場所だけど、ま、行ってみてのお楽しみだ。もう準備できてるなら車に乗ってくれ。いいか？ああ、頼む。よし、それじゃあ早速出発だ。今んとこつけられたりはしてねえようだな。公園に野宿までして隠れてたんだ。少しぐらいゆっくりさせてもらうさ。それで今から行くのは新しい隠れ家ってことか？いや、そういうわけじゃない。堂島組がカムロ町中に目光らせている限り、あんたはどこに隠れたっていずれは見つかっちまう。だから社長は堂島組の動きを抑えるために手を打ってるとこだ。どういうことだ？今社長がいるのはお前もよく知ってる場所だ。俺たちもそこに向かってる。だからどこなんだ？言わなくてもお前にはそろそろわかる。ここはまさか。やっと分かったか。東城会本部。何のまねだ、おだ。社長は今東城会のトップにあんたのこと掛け合ってる。堂島組の動きを押さえつけるにはそのさらに上の極道になしつけるしかないってさ。待て、東城会は立花不動産を潰そうとしてるんじゃなかったのか？立花もあんたも俺も全員殺されるぞ。何考えてんだ？社長もそのくらい分かってるよ。それでも交渉ってのはいつだってやりようがある。先に降りてくれ。社長のいる場所に案内されるはずだ。何でも無茶だ。社長は賞賛があってここにいるわけだが、危ねえ橋渡ってんのも承知の上だ。ビジネスにはリスクがつきものでね。けどあんたもうちの社員なら社長を信じろ。今度から何かするときはもっと早く教えろ。
かり頼むぜ、キリュウ君。キリュウさん。ああ、ご存知でしょうが、東城会二代目代行新原さんです。東日本における極道社会の最高権力者。お前がキリュウか。なるほど、その目つき風間の若い頃を思い出すな。適当に座っていいぞ。いえ、俺はここで。まあいい、そんじゃ始めるか。先ほどもお話ししましたが、私の望みはうちと東城会さんの神室町での共存です。うちはあの町にどんな人間が来ても受け入れる。それを許しているからこそ神室町は発展してきた。ただ東城会の大門を恐れん連中だけは別だ。あんたんとこの商売はそのルールからはみ出している。私は東城会の恐ろしさを分かっているつもりです。今日伺ったのはそれを形にしてお見せしたかったからです。何か手土産があるということか。ええ、その上で一つ、二代目代行にお願いしたいことがあります。言ってみろ。道島組に桐生さんから手を引くよう東城会本家から働きかけてください。新原さんがご存知かどうか、道島組は桐生さんを消そうとしています。道島もバカじゃない。そいつにも消されるだけの理由があるんだろう。堂島組が桐生さんを狙っているのは私を捕まえるためです。私は殻の一粒を手に入れるのに必要な情報を持っています。殻の一粒か。なるほど、堂島はあの土地をよその人間に取られるわけにはいかねえだろうからな。だけど当然その上がりは本家にも入る。俺にあんたを助けてやる理由はない。話は変わりますが、堂島組は東城会で稼ぎ頭だとか、本家の中にさえ堂島組の力に対抗できるだけの人間はいないそうですね。あなたも含めて。堂島は本家に莫大な上がりを収めている。できた子分ではあるな。そして東城会の跡目に今一番近い人間です。そう遠くない将来、堂島宗平が東城会の三代目になる可能性は高い。それがどうした。このまま堂島組が殻の一粒を手にすれば、さらに莫大な金と力を得ます。東城会に絶対的な独裁者が現れることになるでしょう。そうなった人間は目上の者にも敬意を払わなくなるものです。つまりあなたは会長代行まで上り詰めながら、その老後は劇的に惨めなものになる。何？だ
千葉な。新原さん、堂島に殻の一粒を手に入れさせてはいけません。一幹部が本家をしのぐ力を持てば、東条会は何もかもが大きく変わってしまう。堂島の開発計画は上がりのでかいしのぎだ。東条会本家にも奴から相応の金が納められる。ただそれだけだ。何も変わりゃしねえ。そんな目先の話にとらわれてるようではトップは務まりませんよ。大工。てめえ、口の聞き方を知らねえようだな。お持ちした手土産が届いたようです。入れてやれ。5億あります。これを桐生さんの命の代金としてお納めください。5億。これは前金です。堂島組の動きが止まりましたらさらに5億、加えて今後神室町でのうちの上がりの3割を東条会本家に納めさせていただきます。たかが極道崩れの男の命に10億とはな。どこまでの価値があるのか。その程度の金ならいくらでも作れますが、本当の友人を作るとなるとそうはいきません。差し迫った事情を言えば、私が殻の一粒を手に入れるにはどうしても桐生さんの力が必要です。随分高く買われているな。どうでしょう新原さん、あなたには今私たちの首を堂島組に引き渡すという選択肢もありますが、おそらくそのことで堂島から大した見返りはないでしょう。将来的にもね。でも、もしここで新原さんにお力添えいただければ、この先も堂島さんを本家に忠実な一幹部に留めておくことができるかもしれません。私の個人的な印象では、堂島さんはそのあたりが分相応に思います。なるほど。あんたは確かにヤクザの股は開かせんのがうまい。金の使い方もよく分かっている。あの堂島が手こずるわけだな。恐れ入ります。なあ、堂島に伝えろ。桐生一馬は今から東条会本家の預かりとする。手出しは無用だとな。貴重なお時間をありがとうございました。二代目代行。桐生、風間がお前くらいの年の頃、あいつがどんな極道だったか知っているか。いえ、詳しくは。一言で言いや一気当選だ。
腕といい度胸といい、俺から見ても惚れ惚れするような男気を持つ本物の男だった。もしあの頃に戻って奴を10億で買えるなら、俺は迷わず払う。お前が本当に10億の価値があるのか見させてもらう。このままおとなしく行かせてもらえるわけじゃなさそうだ。交渉がまとまった後にこう出られるとは予想外でした。これだからヤクザは面白い。裏切られただけじゃないですか。違うな。じゃあなんで。ビジネスの話はまとまってもけじめは取れってことなんでしょう。この場を切り抜けさえすれば向こうも約束を果たしてくれるはずです。そういうことだ。この場を切り抜けるって無茶だ。ここは東条会の本丸だぞ。無茶でも何でもこれが極道の流儀なんでな。小田、立花を頼む。くっそ、分かったよ。Head to the exit. Ah, ich hätte gehofft, dass ich den einen blocken würde. Yeah, cool. Hier sitzen zwar jetzt in der Mitte von den allen, aber hey, die sind stark genug, um die hoffentlich alle besiegen zu können. Spätestens wenn wir auch schaffen würden, ein paar Kombos hinzulegen, wäre das natürlich noch ein Ticken angenehmer für uns. Okay, ich denke sogar aktuell ist es fast besser, einfach nur auf Leute einzuprügeln, anstatt irgendwelche speziellen Leute erstmal hervorzuheben. Gerade vor allem, weil hier niemand ist, der irgendwie stärker ist, also Bossgegner oder ähnliches. Wir müssen aufpassen, dass gerade die Leute, die irgendwie hinter uns stehen, nicht gerade konstant schaffen, uns anzugreifen. Gerade vor allem diese Konter-Sache, so gut sie ist, kann manchmal relativ nervig sein, weil er dann immer meint, darauf zu reagieren, anstatt halt irgendwie weiterzukämpfen. Was man probieren könnte, ist vielleicht sogar tatsächlich eine andere Waffe anzulegen. Denn nämlich hier mehrere so auf einmal treffen zu können, ist durchaus gefährlich. Klar, wir haben nur eine gewisse Anzahl an Schlägen, die wir ansetzen können. Man sieht die Zahl, die da am Ablaufen ist, neben der Waffe. Aber vielleicht ist genau das, was das Ganze ein bisschen angenehmer macht. Dementsprechend, wir arbeiten uns einfach mal hier ganz kurz durch. Und danach werden wir die Dach einfach reparieren. Cannot equip that on this character. Huh. Das kann auch nicht be enough. Okay, das bringt also nicht wirklich was. War sonst durchaus lustig. Aber wir werden jetzt natürlich hingehen. Erstmal das Zeug aufbrauchen, das wir hier noch herumliegen haben, bevor wir auf das, also das schwache Zeug, bevor wir auf das starke übergehen. So, das Problem, was wir hier gerade so ein bisschen haben, das sieht man an den roten Wolken, die um deren Köpfen herum ist. Die haben jetzt auf einmal alle diesen Stärkebonus. Machen dementsprechend auf einmal gut Schaden. Holy shit, wie die jetzt alle hier mit ihren Charge Attacks kommen. Ich
Okay, wir sollten versuchen, so ein bisschen uns darauf zu konzentrieren, den einen oder anderen jetzt auch tatsächlich auszuschalten. Also das sagt er immer, wenn ich zu den Treppen hier komme, alles klar. Na, wir haben schon so ein bisschen Blut an uns. Ich meine, es ist zu erwarten bei der Anzahl an Gegnern, die wir gerade auf die Nase hauen. Oh, wir können auch hier so ein paar lustige Sachen noch verwenden. Klar, machen wir das mal. Na, jetzt hier so ein bisschen unsere Fähigkeiten mal mehr einzusetzen. Ist gar nicht falsch. Come on. Ich war am Laufen, bin hängen geblieben, habe keinen Schaden anrichten mehr dürfen. Okay, werde ich gleich zwei von denen einsetzen. Also ich denke, hier war zum Beispiel ganz clever, wenn auch ungeplant, hier Sachen gekauft zu haben. Den anderen Kampfstil hätte man vermutlich auch gebrauchen können, um so gewissen Sachen besser ausweichen zu können. Weg. Hat es auch getan. So, looks like Oda und Tachibana made it out. Okay. So, ganz kurz trotzdem mal hier schnell gucken. Enter. Oh, wir sollen auch hier lang. Ah, das war jetzt so nicht meine Idee. Komm, ist doof, ist das auch hier so auf die Art und Weise. Okay, too dangerous to go back up. Alles klar, gotta find those too. Bisschen schade, dass unsere Gorge da aufgebraucht wird, weil das normalerweise eigentlich nicht der Fall ist. Okay, die komplette Sache hier kaputt gemacht. たく、たっぽ3人が相手に全力でかかってきやがって。何を言ってるんです。初めからリスクを承知で飛び込んできたはずですよ。それは分かってますけど。これくらいの修羅場なら今までに何度も経験してきたじゃないですか。それに桐生さんもいるんです。決して勝てない戦いではありません。立場。 そうでした。それじゃ一丁ビシッと言えますか。新人に頼りっぱなしじゃ先輩の貢献に関わる。よし、それじゃあそこの扉から外へ出よう。ええ、行きましょう。 Ding dong. So was man hätte auch vielleicht überlegen sollen, aber ich bin mal ganz kurz so frei und spare mir das für die aktuelle... Wow, hi, und kämpft mit. Hätte überlegen können, hier so ein bisschen Geld zu investieren in Skills. Und das werden wir dann auch demnächst irgendwann machen. Das Problem ist halt nur, dass man für Skills mittlerweile gute 40 Millionen plus ausgibt. Das heißt also, da will man auch genau überlegen, was man sich holt. Der Arme. Guck jetzt drei Leute auf ihn. Hey, guten Tag. Was hat der eine da hinten? Er hat da irgendeinen Sessel oder ähnliches in der Hand. Holy shit. Oh, der eine mit dem Katana wird nicht weit kommen heute. Beziehungsweise. Genau, das meinte ich. Gucken, dass man das einsetzt gegen diejenigen. Okay, da haben wir wieder einen von denen. Eat shit. This guy is dead. Now this guy is dead.
Interessanterweise behaltet die Worn-Out Weapon in der Hand. Ist nicht mehr. Okay. Also die Greifentaste wirft Waffen weg. Oh, nice. Definitiv cool zu sehen, dass die hier mitkämpfen. Noch gut Gegner besiegen können. Ach, schade, man kann ja nicht mit schneller laufen. So, ich hoffe mal, die sind nicht irgendwie fies und verstecken hier in diesen Leveln irgendwelche Telefoncards oder ähnliches. Aber da hinten ist was. Also was hier? Ah, ist natürlich so ein bisschen lustig zu sehen, dass die so richtig gummiartig sich verhalten. Achso, wir sollen da hinten weiter. Ich dachte, wir sehen hier gleich. Du hast gerade es geschafft, gegen eine Statue zu blocken. Ich meine, das ist natürlich immer die gleiche Animation, egal ob man da eine Statue nutzt oder ein Fahrrad oder ähnliches, aber halt hinzugehen, da durchzuboxen, ist natürlich unendlich beeindruckend. Und ich gehe mal davon aus, dass es hier keine Situation gibt, wo man sich ernsthaft um die Sorgen machen muss. Die anderen beiden. Ansonsten, die haben zum Teil schon einige interessante Moves drauf. Wir werden auf jeden Fall gleich wieder hingehen. Ah, wir regenerieren so ein bisschen HP. Das versuchen wir vielleicht auszunutzen, ohne jetzt noch allzu viel weiteren Schaden zu nehmen. Das wäre zumindest ideal. Nice. Kann leider nicht hingehen und den Kollegen einfach. Oh, jetzt habe ich meine Waffe sogar verloren. Oh wow. Müssen uns hier durchprügeln. Wie, der hat das überlebt? Ups, dann wollte jetzt eigentlich noch nicht so die Sache anhalten, gerade vor allem, weil man normalerweise dann sofort weitergeschickt wird. Ich kann mir nicht vorstellen, dass das für Tachibana hier wirklich allzu gesund ist, die Leute zu verprügeln. Okay, was können wir hier kaufen? Taunt an Enemy. Dafür müssen wir 30 Millionen ausgeben. Regard, put your guard, up your guard again, right after an enemy breaks through it. Essence of steadfast counter, a ferocious assault unleashed after being knocked down. Mein, klingt schon nicht doof, aber halt. Quick step blow, deliver brutal blow after performing a quick step. The move and its power vary depending on the direction of the quick step. Und das Wichtige ist, ich kann das jetzt noch nicht kaufen, muss erst das Ding in der Mitte natürlich haben. Was doof ist, hier hinzukommen. Regard 2. Also ein paar lustige Sachen mit dabei. Body Counter. A body blow unleashed from the guard position. The fewer heat bar you are filled, the more powerful the attack will be. Das klingt ziemlich gut. Dann gehen wir mal hin, investieren hier so ein paar Pünktchen. Aber ich werde es jetzt erstmal noch nicht übertreiben. So blöd es klingt mit der Anzahl an Geld, die wir hier rumschleppen. Aber ich will vielleicht eher dann reagieren, wenn ernsthaft auf was uns zukommt,
Und halt einfach, weil wir jetzt hier es könnten. Okay, ich wollte schon sagen, das kann es ja noch nicht gewesen sein. Was das Interessante ist, wenn jemand am Boden liegt und man auf den zurennt, hat man scheinbar die Chance, sie wieder aufstehen zu lassen, was in gewissen Situationen natürlich clever ist, gerade wenn man kein Heat Gorge irgendwie haben oder verbrauchen möchte. Zumindest wirkte das so. Na, hier nicht, okay. Yikes! Doppelt Yikes! Auch er hat einen ziemlich coolen Kampfstil drauf. Ich hatte immer. Sowas hofft man natürlich immer, dass es der Finishing-Move wäre. Aber hey, dafür haben wir ja das hier. Oh nein, das Holzschild wurde zerstört. Holy shit. Denke hier mit Waffen zu arbeiten ist nicht dumm. Aber wenn man wirklich viele Leute so treffen kann und es wirklich viele Möglichkeiten gibt, auch hier Leute so zu treffen. Ah, goddammit. Man kann die Taste gedrückt halten, die Heavy Attack-Attacke, um sie tatsächlich aufzuladen. Problem ist nur, dass man getroffen werden kann und dann sofort seine Waffe fallen lässt. Ja, also die vom Counter in den Angriff-Attacke. Wow, what? Oh, cool. Ich weiß nicht, ob das halt irgendwelche speziellen Sachen sind, die man jetzt triggern muss, indem man halt selbst Tasten. Der wollte da halt einen. Wow. Die man irgendwie triggern muss, indem man eine Taste drückt, oder ob die einfach passieren, wie es in anderen Sachen funktioniert, wo es einfach passiert. Oh, der war so gut wie tot. Hm, oder besiegt. No. Das ist das Problem, dass man mehrere Aktionen. Oh, hi, schon wieder einer von denen, okay? Okay, hier ist relativ offensichtlich. Au! Wir müssen aufpassen, dass wir den einen hier angreifen, aber auch von den anderen nicht überrannt werden. Oh boy. Ich würde es natürlich schön finden, wenn die anderen hier mitmachen würden. Sich so ein bisschen um die Leute kümmern würden, während ich hier gerade verprügelt werde. Okay, das geht alles in Ordnung. Au. Es wäre schön, wenn halt nicht alle immer auf einen losgehen. Ich meine, einerseits ist natürlich cool, dass es nicht gerade dieses Power Ranger oder ähnliches System ist, wo nur einer auf einmal immer angreift. Aber halt, gerade wenn man hier welche hat, die so viel Schaden anrichten und man gefühlt eh schon nicht die angreifen darf, wie man möchte. Ja, hier jetzt natürlich einfach auserwischen und ihm macht, was er wollte.
Aber wir haben den gleich. Genau, nicht dran vorbeilaufen. Danke. Natürlich mal wieder sich zu sehen, dass es immer der gleiche mit der Narbe ist. Wichtig versuchen, immer so ein bisschen auf die HP von denen zu gucken, dass man nicht die starken Sachen an denen verwendet, die schon so gut besiegt worden sind. Ach, come on. Da hinten, der da, au, der da vollkommen in Rage war, sich aber nicht zu uns hinbegeben hat. Ah, boy. 8 Millionen, wow.長いは無用です。行きましょう。桐生一馬か。あの風間が目をかけただけのことはある。 あれもいつか化ける男なのかもしれねえな。桐生の件だがな、本家がちゃちゃ入れてきやがった。堂島組は桐生一馬に手出し無用とな。そいつは橘不動産の手配りです、親父。 連中もうちに追い詰められちゃ本家に泣き入れるくらいしかありませんからね。全部予想できた動きです。クゼと阿波野にはできなかった。俺にはさらに濃すぎ。橘が桐生をどう動かすかもわかります。なるほど。もうクゼと阿波野に遠慮する気はねえってことか、渋沢。 いつまでこんなとこにいるつもりだ。久しぶりの休息です。たまにはゆっくりしないと持ちません。私は体が弱いんです。あれだけ極道相手に暴れ回れりゃ十分だ。ただ死に物狂いだっただけですよ。なあ、あんた。はい。なんで俺なんかのために 10億も出したんだ。おまけに東条会本家に借りまで作っちまった。あんたは金と力を手に入れ、それで東条会に迫りたいと言ってたな。そのために殻の一粒が必要だと。だが本当の目的は他にあるんじゃねえのか。だとしたら、 なんであんたはそんな体を張ってまで殻の一粒を狙う。
あの土地には俺の知らない何か他の価値があるのか。それについては企業秘密というわけにはいきませんかね。社員にも言えない企業秘密か。あんたについていく社員は命がいくつあっても足りねえな。だからあなたのような人が私には必要なんです。風間さんもそれをよく分かっていたからこそ桐生さんを私につけてくれた。だが殻の一粒についちゃまだ何も進んでねえ。これからどうする？俺は何をすればいい？それなんですが、昨晩ようやく殻の一粒の所有者を抑えました。その人物は今大阪の蒼天堀にいます。蒼天堀？ええ。ですがすぐにこちらから出向くわけにはいきません。我々以外にもその人物を狙う組織が蒼天堀にいます。あんたの他に所有者の居所を突き止めた奴らか。おそらくは渋沢組の人間です。渋沢？あいつか。問題はその渋沢以外にもあの近江連合までが動いているらしいということです。近江連合？奴らも殻の一つも。ええ、その近江連合もどれだけの規模で動いているか分かりません。今の蒼天堀は私たちにとって神室町以上に危険です。少なくとももっと状況が把握できるまで行動は控えるべきでしょう。そいつはあんたらしくもね。え？織田も言ってた。ビジネスにリスクはつきものだってな。それをあいつに教えてやったのはあんたじゃなかったのか。あんたの腎臓はアジア街を長く離れるわけにいかねえ。だが俺は逃げ回るだけなのはもうごめんだ。待たされるのも性に合わねえ。あんたがどう言うが一人ででも蒼天堀に行く。殻の一粒の持ち主は神室町に連れてくればいいんだな。ええ、ですが俺も行きますよ。桐生の言う通りです。社長、状況の見えない蒼天堀だからこそ俺たちが直接動くべきなんじゃありませんか。誰かが俺らより先に殻の一粒を手に入れれば全部水の泡なんです。安全策だけじゃ後手に回ります。たまにはいいことを言うな、織田。リスクは承知の上ということですね。それでも本当に蒼天堀に行ってもらえるんですか、桐生さん。ああ、私が指示したわけじゃありません。ですから何かあっても労災は出ませんよ。もう俺のために10億出してもらってる。これ以上あんたに金出させる気はねえさ。そうですか。でしたら結構です。桐生さん、蒼天堀に向かう前に準備を整えておいてください。ええ、あんたらはアジア街に戻ります。話は通しておきますから準備ができたら陳さんの店に来てもらえますか。私と小田さんはそこで桐生さんを待ちます。堂島組はあらかた町から消えたみてえだ。二代目代行が約束通り手回してくれたと見える。とはいえ油断すんなよ、桐生君。分かってる。
それじゃ、後でな。Didn't expect the owner of the empty lot to turn up in Sotenbori. It may be a while before I'm back to Kamurocho. Should make sure I'm ready before heading out. Thankfully, the Sugita building is close. Might not be a bad idea to make some extra money there just in case. I should head for Chen's restaurant once I'm ready to go. Shouldn't have any problems getting into Little Asia now. Yeah, und da ist natürlich interessant zu sehen, dass wir dann selber den Move hierher machen. Ich hatte zugegeben ein bisschen die andere Richtung erwartet. Okay, dann würde ich sagen, kommen wir für heute hier zum Ende. Das war durchaus interessant zu beobachten. Wir werden beim nächsten Mal, denke ich, wirklich so anfangen, und das können auch die nächsten Male sein, also mehrere Videos, dass wir so ein bisschen diese Sidequests, Sachen abarbeiten. Wir haben ja hier so ein paar. Wir werden gucken, dass ich hier so ein bisschen mit unserem Real Estate noch ein bisschen Geld schaffe. Und ich denke, ich werde auch nochmal so ein bisschen mich hier umgucken. In der Hoffnung, dass wir wirklich so weiter Security Personnel und Advisors und ähnliches bekommen, damit wir halt auch hier so ein bisschen weitermachen können. Denn aktuell sammeln wir hier kein Geld. Und das ist natürlich nicht ideal. Obwohl ich nicht weiß, wo wir hier noch welche bekommen können. Da müssen wir also dann mal gucken. Na gut, für heute kommen wir zum Ende. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich verabschiede mich. Und bis dann.